Ja, hallihallo und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge Hollow Knight. Wir befinden uns da momentan bei Mantisdorf, also ich nenne das immer so, weil das da oben so gekennzeichnet ist. Wir befinden uns momentan da oben, also da unten, im Untergrund und versuchen eigentlich jetzt mal im Kampf gegen die drei oder gegen die zwei, ich bin mir jetzt gerade ziemlich unsicher, Käfer in den Kampf zu gehen. Ich würde sagen, ich blabber einfach nicht zu lange rum, sondern wir machen es jetzt einfach mal. Herausfordern! Mal schauen, was da auf uns wartet und ob wir da jetzt überhaupt irgendeine gewisse Chance haben, gegen die anzukommen. Aber ich bin da guter Hoffnung. Opa! Ich muss jetzt mich zuerst darauf konzentrieren, was die alles da für Fähigkeiten hat. Unser Schild wehrt da ein paar Sachen schon ziemlich gut ab. Okay. Opa! Opa! Sola, Sola, come on! Nice! Den haben wir erledigt. Next one, okay. Oh, jetzt kommen gerade zwei aufs Mal. Mit dem habe ich jetzt nicht gerechnet. Okay. Okay. Okay, unser Schild bringt uns da wirklich sehr viel. Hoppa! Hoppa, einen haben wir wieder besiegt. Fehlt nur noch einer, soweit ich das jetzt mitbekommen habe. Also in dem Fall haben wir wirklich müssen gegen alle drei kämpfen. Da bin ich mir ja. Okay! Unser Schild allein hat das irgendwie schon erledigt für uns. Wir haben das einwandfrei anbekommen. Ich hätte jetzt nicht erwartet, dass es so leicht und so schnell geht. Sie verbeugen sich. Danke vielmals. Danke vielmals. Und so hat sich der neue Weg eröffnet. Dann schauen wir uns das Ganze doch mal an. Wow, das sieht nach einer üblen Schlacht aus. Da liegen alles Käfer rum. Wir befinden uns jetzt wieder in Tiefnest. Und dort oben sehe ich schon etwas Schmackhaftes. Aber ich komme nicht dort hin. Wie komme ich dort hin? Muss ich für das wahrscheinlich einmal alles ein bisschen rundum. Wir haben hier noch nichts erforscht. Das heisst. Ah, ein bisschen Taler. Nice. Wie komme ich dort an die Masken an? Wie komme ich dort an? Muss ich da? Nein, das kann man nicht ausschlagen. Das kann ich nicht ausschlagen. Also ich muss irgendwie anders da kommen. Wir schauen uns mal weiter umeinander. Hoppa. So, vielleicht kommen wir jetzt von da einen an. Aber da bin ich mir jetzt ziemlich unsicher, weil irgendwie komme ich dort nicht dran an. Aber da gewesen sind wir, wie es aussieht, noch nicht, weil sonst wäre der Weg schon frei. Okay. Das ist jetzt die Frage. Wie komme ich an die Masken an? Ich habe die drei besiegt. Ermöglicht mir, die Maske zu geben. Irgendwie muss doch das funktionieren. Ja. Ich würde gerne bekommen. Wie komme ich die über? Hallo? Also ich besiege drei von diesen Lölis, aber ich komme nicht an meine Masken an. Ich kann's nicht glauben. Ich komme nicht dran. Wirklich alles ein bisschen schlaps. Da plötzlich nochmal einen Weg aufmacht, man weiß ja nie. Das heisst, wir müssen im Fall ein bisschen rundum durchgehen. Dann würde ich sagen, probieren wir das jetzt einmal, wenn wir uns da schon. Da kommen wir auch nicht nirgends an. Muss mich wirklich langsam daran gewöhnen, überall dran zu schlagen. Also ich mache das ja eigentlich schon. Oh Mann, ich kann nicht runter. Dass ich dann wirklich überall dran anschlage. Dass es auch gut funktioniert. Komme ich da abwärts? Nicht wirklich, hä? Und die kann man auch nicht kaputt machen. Okay, da haben wir wieder einen Haufen voller Taler. Ich habe irgendwie das Gefühl, da bin ich in dem Fall wirklich noch nicht gewesen. Wow, das war knapp gewesen. Doch, da bin ich doch schon gewesen, nicht? Hä? Aber wenn wir schon da sind, da oben haben wir ja noch zwei Wege, die unerforscht sind. Ich würde sagen, wir haben unser nächstes Ziel gerade auf dem Radar. Wir machen uns in dem Fall auf den Weg an einen anderen Ort an. Da sind wir ja eigentlich überall schon gewesen. Opa! Alles einfach für einen Berg voller Taler. Ui, Jeppa Maria. Mega schwierig, zu wissen, wo genau dass man durch muss. Ja, komm, der Schaden nehme ich auf mich. Lass mich in Ruhe. Ah, drei Schaden genommen. Für nichts. Einfach für nichts. So. Hey, ich bin da an vielen Orten irgendwie noch nicht gewesen, da im Tiefnest. Oder ich meine das nur. Da geht es wieder abwärts. Ah, und da sind wir wieder da. Okay. Also wir müssen zuerst mal aus dem Labyrinth rausfinden, dann komme ich schon mal ein Stückchen weiter. Okay. Versuchen es mal da durch, da haben wir auch wieder einen Berg voller Taler. Also talertechnisch sind wir wirklich, also geotechnisch sind wir wirklich sehr gut dran. Da kann ich mich nicht beklagen. Das ist auch nicht der Ausweg. Nein, das ist alles so verzwickt da. Hä? Okay. Da sind wir, wie es aussieht, auch noch nicht gewesen. Sonst wäre der Boden doch nicht eingestürzt. Okay. Okay. Und dann sind wir da am Anfang. Okay, das ist schon mal ein guter Anfang. Jetzt muss ich nur schauen, dass ich da den weiteren Weg finde. Wir sind jetzt nämlich einmal komplett rauf. Ah, jetzt bin ich zu früh losgekumpelt, weil der andere Käfer mich irritiert hat. Aber ich fühle mir lieber da mein Leben noch mal kurz nach, bevor ich da noch mehr mache. So. Ah! So knapp! So. Mann, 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 Mann. So, wo befinden wir uns denn jetzt etwa? Genau, wir sind auf dem richtigen Weg, dort, wo ich gerne hin würde. Oh, da kommen wir gerade zwei. Ich habe nur mit einem gerechnet, ehrlich gesagt. Aber ist auch gerade gut. Füllen wir halt wieder das Leben an. Ah, da kann ich gar nicht so drauf kumpen. Okay. Das heisst, ich muss da. Ah! Epa! Geht's noch? Die haben doch alle nicht mehr alle Latten am Zaun gehabt. Also, ja. Epa! Ach, Tiefnest. Einfach einzigartig komisch, die Gegend. So, wir befinden uns jetzt da. Ich muss jetzt auf die andere Seite. Weil da sind wir irgendwie noch nicht gewesen. Will ich das jetzt richtig? Gut, okay, alles klar. Wieder ein neuer Weg, wo wir sollten noch nicht gewesen sein. Also laut der Karte. Ah, da kommen tausende Käferli wieder aus dem Boden raus. Unglaublich. Ah. Da kommen wir alles wieder abwärts. Aber die Frage ist jetzt, gehen wir aufwärts oder abwärts? Ich muss fast sagen, wir probieren jetzt mal oben durch. So. Ah, und da geht es jetzt einfach einmal rundherum. Da kommen wir dann wieder zurück. Okay, alles klar. Wieso kommt da nochmal ein Käfer? Ich kann doch nicht mal in Ruhe auf die Karte schauen. Das ist doch nicht fair. Schon wieder! Da komme ich nicht weiter rauf, nein. Aber dann würde ich sagen, dass es so einen Weg abwärts kommt. Dann würde ich mir noch gerne anschauen, ob der irgendwie eine Verbindung hat oder ob der einfach so da ist. Ah! Okay. Nein, aber ich glaube, da sind wir noch nicht gewesen. Okay. Ist das einfach nur zu einem Berg voller Taler finden oder hat es echt noch mehr? Ich glaube, da hat es nicht wirklich mehr. Nein, das ist dann einfach ein. Ah, Mann! So, und auf dieser Seite hat es auch nichts. In so ein Loch rein von denen kommen wir nämlich, glaube ich, auch nicht rein. Okay. Dann haben wir das nämlich auch schon erkundet. Dann haben wir schon wieder einen größeren Teil von der Map können machen. Aber jetzt haben wir ja nochmal einen anderen Weg. Den können wir ja einmal noch angüchseln. Und zwar müsste ich für das hier rauf. Und dann einmal hier aufwärts, wenn ich das jetzt richtig verstehe. Genau, da. Okay, alles klar. Leben anfüllen noch schnell. Und dann können wir gerade mal weiter schauen. Hä, nein, da sind wir an einem. Okay, ja, in dem Fall haben wir dort jetzt alles. Dann haben wir da im Tiefnis plus minus alles erkundet. Da hat es einfach noch einen Weg, der mich gerne interessiert. Und da hat es ja irgendeine Karte gehabt, aber ich bin da nicht an. Also eine Maske, aber ich bin nicht dort angekommen. Ziemlich speziell. Da hätten wir noch einen kleinen Weg. Und da hätten wir auch noch einen Weg gehabt, den ich hätte anschauen können. Mann, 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 Mann. Jetzt ist die Frage, was machen wir als Nächstes? Was machen wir als Nächstes? Wir haben eigentlich praktisch alles gemacht, außer noch mal ein paar Bosse. Darum ist die Frage, wenn wir uns nochmal einen Bosskampf stellen oder wenn wir uns etwas anderes stellen. Ich sehe nichts, wo wir jetzt noch müssen unbedingt erkunden. Oder ich bin wirklich ein bisschen nicht ganz bei der Sache. Da hat es ja noch einen Weg durch. Die Frage ist, warum ich da nicht durchgekommen bin. Ist da irgendeine Tür im Weg oder irgendetwas in die Richtung, oder? Ich bin gerade am Überlegen, ob ich nochmal in der Schwarm runtergehe, um nochmal gegen den Boss zu kämpfen. Wir sind jetzt schon ein bisschen stärker, nur allein durch die Talisman, die wir jetzt mehr bei uns tragen können. Und ich habe irgendwie das Gefühl, allein das Schild, das wir gerade bei uns haben, ist ziemlich stark. Die andere Frage ist, ob wir uns wirklich sonst wollen, in den Garten der Königin nochmal da raufwagen. Da oben haben wir ja auch nochmal einen Bosskampf, der weiter würde gehen und ich dort immer noch nicht weitergekommen bin. Das wäre natürlich etwas. Weil wir wären eh schon gerade in der Nähe. Ich würde sagen, wir probieren es mal in den Garten der Königin. Wenn wir da gerade schon um die Ecke rum sind, können wir das ja wirklich eigentlich machen. Sali, wo bin ich da? Hey. Ah, da sind wir bei dem wieder. Alles klar. Alles klar. Dann würde ich sagen, ab zurück in den Garten der Königin. Nice, also das Schild ist wirklich mega praktisch. Die Frage ist nur, ob ich gegen den Boss überhaupt bestehen kann, weil der ist so schnell unterwegs und flink. Ich habe keine Zeit, um mich zu heilen. Er kommt die ganze Zeit umeinander. Klar, wir kommen Unterstützung über von der lieben Dame, die uns dann hilft mit ihrem riesen Schläger. Aber ob uns das jetzt wirklich dann so dramatisch hilft in dieser Situation, kann ich jetzt gerade mal so nicht sagen. Ich glaube, das Beste ist sicher mal eine Bänkchenpause, bevor wir dort in den Boss reingehen. So. Mal eine Bänkchenpause. Jetzt haben wir noch die Karte aktualisiert. Das würde mich jetzt aber auch noch schnell wundern. Da haben wir jetzt nämlich alles aktualisiert, außer dem Weg, der da raufgeht. Aber ich bin da nicht raufgekommen. Das heisst, ich muss da von einem anderen Ort herkommen. Die Frage ist, ob das da oben runterführt. Das ist eine gute Frage. Das müssen wir uns mal ein anderes Mal noch anschauen. Ich glaube, unser Ziel ist es jetzt einmal, nochmal den Boss herauszufordern, den Riesenkäfer, der ziemlich abgeht wie ein Zäpfchen. Und darum schauen wir uns das einmal lieber von näher an. So. Ah! Ich habe vergessen, dass dort Stacheln sind. Oder nicht gesehen. Oder ich habe es nicht gesehen. Eins von beidem. Oder von diesen drei Sachen. So. Einmal alles so durch. He? Das kommt gut, das kommt gut. So. Ah, die blöden Frisbees immer. Sie nerven mich jetzt schon wieder. So. Holen. Da zeigt es mir einen Hirschkäferweg, aber es hat gar keinen. Da hat es doch gar keinen Hirschkäferweg, oder was soll der sein? Hä? Wieso zeigt es mir da einen Hirschkäferweg an? Da hat es keinen. Da hinten bin ich ja schon mal gewesen. Ah, da unten hat es nochmal einen Weg, den ich nicht davor stand. Oh, oh. Da hat es noch eine versperrte Tür. Dort müsste eigentlich noch ein Durchgang sein, laut der Map. Bedeutet, dort hinten könnte sich. Hallo? Bin ich da schon gewesen? Okay, alles klar. Die Frage ist, wie komme ich dort rein? Ich habe irgendwie das Gefühl, für das muss ich eben die andere Seite erkunden. Und ich glaube, das machen wir jetzt einfach einmal. Opa. Gerade Glück gehabt. Ich bin gerade am Überlegen. Es hat ja dort zwei Wege. Einer, der zum Bosskampf führt, und einer, wo wir einfach noch nicht erforscht haben. Ich glaube, wir nehmen uns zuerst mal den vor, wo wir noch nicht erforscht haben. Und zwar diesen hier. Und ich glaube, ich weiss auch, warum ich das noch nicht erforscht habe. Wenn ich gerade ehrlich bin. Okay, weil da sind wir, glaube ich, irgendwie noch nicht gewesen. Dann schauen wir uns das Ganze mal an. Schauen wir es uns einfach mal an. Ja, ich glaube, ich weiss, warum ich da noch nicht gewesen bin. So, und ich glaube, jetzt ist an der Zeit, einfach mal mein Leben anfüllen. Weil sonst komme ich rüber gegen den Keks über. So, nein, da sind wir eindeutig noch nicht gewesen. Hä? Ah, das sind alles so Pflanzen, die wir schnappen. Aber wo führt das? Zu einem Räubli! Die sollten wir eben unbedingt mal noch machen. Hä? Ah, da durch können wir nicht. Es sieht nur danach aus. Okay. Und das verbirgt sich dann auf der anderen Seite, wenn wir den Boss besiegt haben. Alles klar. Alles klar. Muss ich mich jetzt schnell runterfallen lassen, bevor mich die schnappen, die dummen Dinger, die. So, da auch. Schnell, schnell runter. So, aber alles erkundet haben wir da ja noch nicht. So. Und zwar geht es ja da noch durch. Ah! Ich sehe die Grasdinge fast nicht. So, was haben wir denn da? Betrachten! Siegel von Highlands Nest. Und da durchlaufen können wir nirgends. Okay. Da hat es auch keinen Weg zum Durchforschen. Ich glaube, dann haben wir soweit mal alles angeschaut. Dann sind wir eigentlich ready, uns im Bosskampf zu stellen. Also nachdem ich jetzt mal wieder mein Leben gemütlich zuerst nachgefüllt habe. Weil vorher bringt es sowieso gar nichts. Opa! Und zuerst mal ein paar Quallen da aus dem Weg räumen. Hä, da unten sind wir schon gewesen. Nein, da sind wir auch noch nicht gewesen. Da können wir auch nicht durchlaufen. Dann gehen wir mal da runter, bevor ich da mich weiter auf den Weg mache. Nein, da sind wir noch nicht gewesen. Okay. Ah, der Frisbee wieder. So, Leben anfüllen, solange ich kann. Nein, da können wir nirgends durch. Da hat es keinen weiteren Weg da unten. Da sieht es aus, als könnten wir durchlaufen. Okay, ja komm, das machen wir gerade mal schnell. So, und sonst hat es da nichts weiteres gehabt. Nein, nicht wirklich, hä? Nicht wirklich. Okay. Wo sind wir da? Wollte ich dir zuhören? Zuhören! Oh, die Königin kommt. Ich hab so lange gewartet. Und jetzt ist sie fast hier. Ich fühle mich, als könnte ich platzen. Ich habe ihn beschützt, diesen heiligen Garten. Ich habe ihn immer beschützt und bald kommt die Königin zurück und bringt mir das Fliegen bei. Wollen wir gemeinsam warten, Fremder? Wollen wir spielen? Den Krieg trauen wir herausfordern. Fühlen wir uns genug stark gegen den Marmu? Komm, let's go. Let's go. Hoppa. Gumpiböllen-Action, ja. Gumpiböllen-Action. Gumpiböllen-Action, eindeutig. Dem Ausweichen ist irgendwie mühsam. Wie soll ich dem ausweichen? Okay. Ja, moin. Dafür haben wir jetzt wieder einen grösseren Teil von der Karten erforscht. Dann würde ich sagen, wir machen uns mal auf den Weg. Dort da sehe ich auch einen Hirschkäfer und ein Bänkchen. Also wären wir dort weitergegangen, wären wir noch zu einem Bänkchen gekommen und einen Hirschkäfer. Oh Mann! Dumm gewesen von mir. Ich hätte einfach so zuerst weiter schauen. Oh Mann, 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 Mann. Dann hätten wir direkt dort können wieder neu starten. Aber das heisst, wir haben einen neuen Hirschkäferweg sicher mal gefunden. Ah, jetzt der gleiche Fehler gerade nochmal. Den ich vorher auch schon gemacht habe. So, dann würde ich sagen, dann sammeln wir unsere Seelen ein und schalten schon mal den Hirschkäferweg frei. So, dann muss ich schnell da alles rauf. Ah! Ach. So. Sola, richtig dem Weg da, genau. Jetzt muss ich aber schnell schauen. Genau, jetzt müssen wir da alles einfach geradeaus durch. An diesen Quallen auch überall vorbei da. Nein, ich weiss richtig, warum ich da nicht durch bin. Wegen diesen Quallen da. Ich glaube, die sind mir gerade so gegen den Keks gegangen, dass ich gar keine Lust gehabt habe, gegen mich mit denen anzulegen. Das ist aber ein Riesendings da. Also früher muss es ja rechte Käfer gegeben haben. Das Ding ist ja riesig. So. Oh, ich sehe ab und zu einfach gar nichts mehr und dann schlage ich einfach nur noch blind drauf los, in der Hoffnung, dass ich es einfach überlebe. Alter! Meine Güte! Die schaffen es mir immer wieder mal, einen Strich durch die Rechnung zu machen. Und wir wollen gegen den Keks gehen. So. Nein. Dann müssen wir da links durch. Nein, nicht links durch, doch nicht. Da durch. Nein, von da kommen wir. Im Fall doch da durch. Bevor der das im Frisbee abschießt. Ah, genau, in your face, man. In meine Fresse rein. In meine Fresse rein. Ah, da sind wir gewesen. Hey, ich bin jetzt gerade ein bisschen verwirrt, wo ich durch muss. Bin ich dran vorbeigegangen? Der Eingang müsste gerade unter uns sein. Wie bin ich denn da hingekommen? Ah, da bin ich da unten durchgelaufen. Ah, Mann! So. Lieber mal schnell wieder Leben anfüllen. Ach, die Quallen, die machen mir... Für mich sind das wie, sehen die aus wie so Quallen, ne? Und die gehen mir überall tierisch gegen den Strich. Ah, da haben wir wieder einen Frisbee-Schiesser. Den ignorieren wir. Komm, den ignorieren wir, weil mich interessiert jetzt gerade momentan der Hirschkäferweg. Dich ignoriere ich! Du Gumpibölle, du! So. Gut, da hat's nichts. Und was ist dieser hier? Ein Hirschkäferweg! Eben doch, nice! Betrachte einen Automat mit dem Symbol eines Hirschkäfers. Geo einwerfen. Voilà, und so haben wir den nächsten Hirschkäferweg freigeschaltet und ein Bänkchen in der Nähe. Nice! Dann läute ich da mal das Glückli, setze mich gemütlich auf mein Plätzchen und sage, wir sehen uns doch in der nächsten Folge, wenn es wieder heisst, eine Runde Hollow Knight mit der Schweiz. Danke vielmals fürs Einschalten, ich hoffe, euch hat Spass gemacht. Vergesst ein Abo und ein Like nicht, Kommentar, wenn ihr einen Hinweis oder einen Tipp habt. Dann wünsche ich euch allen einen mega schönen Tag. Danke vielmals fürs Einschalten und ciao!